Salut, bei Elias. Hier haben wir das Problem, dass er krumm ist hinten. Also er hängt hinten runter. Hier wir ausmessen, das aufnehmen, was krumm ist. Und dann, je nachdem, das richten auf der Richtanlage. Und hier dann Verstärkungen einschweissen und den Rahmen verstärken, dass es wieder gerade ist und besser als vorher. Der Vorteil an dieser Richtanlage ist, es ist eine der grössten in der Schweiz, fast 40 Meter lang. Sie ist hochmodern mit empfindlichen Sensoren und man kann hier auf dem Bildschirm alles genau ablesen und dementsprechend auch visualisieren und fertig richten.